Blizzard Storm Jacket fungiert als Hardshell. Das 2,5 Lagen Material ist extrem abrasionsfest, atmungsaktiv und schützt vor Wind und Wetter. Aufgrund der besonderen Schnittführung kann die Jacke sowohl als Single Layer wie auch als Outer Shell getragen werden. Die Jacke ist mit zahlreichen technischen Features ausgestattet. Die Jacke besitzt eine anpassbare Sturmhaube, welche vor extremem Wind und Wetter schützt, ohne das Sichtfeld einzuschränken. Des Weiteren besitzt die Jacke technische Features wie Uhrenfenster oder leicht bedienbaren Reißverschluss.